Susi hat gesagt, heute wird es richtig schön für mich. Und zwar gehen wir nämlich zum Shoppen. Und es ist früh und deswegen denke ich, das muss ja ein Frühshoppen sein, wo wir hingehen. Ist das schön? Frühshoppen mit der Familie. Nee. Was? Es fängt ja noch an zu regnen. Verdammte Wurst. Wir hatten die ganze Zeit schönes Wetter und jetzt schlecht. Ja, zugegeben, es ist kein normales Kaufhaus. Hier gibt es schon mal Snowboardschuhe, sondern es ist ein Second-Hand-Shop. Hier gibt es ein Snowboard für 34.000 Yen. Und wir sind hier an den Rand gefahren, relativ weit gefahren, Was ist denn los? Ja. Um uns hier ein bisschen rumzutun, weil das ist ein riesengroßes Kaufhaus. Nur für Secondhand-Ware. Es gibt hier alles, von der Sonnenbrille über Sportartikel, Kinderwagen, Kinderjacken, alles. Guckt es euch an. Riesengroß. Ich wünschte, das gäbe es viel mehr bei uns. Also, weil so bekommt doch Kleidung auch nochmal eine zweite Chance. Und auch Skier und Sportequipment und alles, was man haben will. Ja, das ist ja Wahnsinn. Das ist ja ein bisschen wie bei eBay durch die Internetseite zu stöbern. Nur, dass man das hier schon wieder in echt hat. Ne? Guckt euch mal an, wie viele Snowboards die hier haben. Hier, die ganzen Regale voll mit Snowboards. Das ist ja unfassbar. Und dann alles gebraucht. Hier beispielsweise dieses Snowboard hier, 61 €. Also es ist halt auch noch sehr günstig, hier irgendwas zu kaufen. Und natürlich gibt man Produkten nochmal eine zweite Chance. Zum Snowboarden. Was, wie? Hä? Wir sind mitten in Tokio, wie soll das denn gehen? Ich würde sagen, bei 3 springen und dann ist Schnee da, oder? Yeah. Okay. 1, 2, 3. Wäre natürlich schön, wenn es so einfach wäre und man per Schnips da einfach hinreisen könnte. Geht aber nicht. Wir müssen jetzt mit dem Bus fahren. Und Susi hat gesagt, das wird noch spannend, denn unser Bus fährt vom Hochhaus aus. Wir haben halt Glück. Tokio ist noch am Schlafen. Wir haben es jetzt Sonntag, 7 Uhr morgens. Und hier ist gar nichts los. Kein einziger Mensch hier. Also, das ist auch gut. Ne? Selbst so große, riesige Städte oder die größte Stadt der Welt schläft. Zumindest sonntags morgens. So, ich bin da. The next stop is Shibuya Z1. 地下2階改札階です。Ich weiß gar nicht, was hier alle sagen. Also, größte Kreuzung der Welt sieht voll unspektakulär aus, oder? Guck mal, wie langsam die da rüberlaufen. Ist ja gar nichts los hier. Spaß beiseite. Ist ja auch sonntags morgens. So sieht die Shibuya-Kreuzung aus. Sonntags morgens. So, jetzt wird es wohl spektakulär. So, sie hat gesagt, unser Busbahnhof ist oben hier, Shibuya, irgendwo auf dem Hochhaus drauf. Also da oben irgendwo fahren die Busse ab. Nee, glaube ich nicht. Busbahnhof 5. Etage. Das ist ja wohl ein bisschen albern und ich nehme mal an, Susi hat sich voll verlesen oder bringt da irgendwas durcheinander. Wahrscheinlich ist so ein Schuhgeschäft oben in der 5. Etage. Vielleicht so.
Ja, oder ein Daiso. Genau. Tja, könnte doch der Daiso sein, wo Susi hin will. Ist doch der Daiso, wo du hin willst, wa? Also für alle, die nicht wissen, was hier so ein Daiso ist, das ist ein Gemischtwarenladen, würde ich mal sagen. Also da gibt es halt alles Mögliche und das unfassbar günstig. Also alles kostet da 100 Yen, es sei denn, es steht ein anderer Preis drauf. Keine Ahnung, wie die das machen. So. Okay. Hier soll es jetzt mit dem Fahrstuhl nach oben zum Busbahnhof gehen. Ja, da steht Intercity-Bus. Klar. Die haben wir verschrieben. 5. Etage. Ah, der klemmt mich sogar ein hier. Hat schon jemand 5 gedrückt? Nee. Ich hab. Ich stehe nicht da vorne. Okay. 5. Etage glaubt man ja nicht. Hier kann ja kein Bus fahren. Guck mal, hier. Fahren wir schön Shibuya hoch. Du musst zuerst rauspacken. Vielleicht will ich auch nur so ein Instagram-Foto machen. Und Shibuya Crossing. Okay, aber hier stehen andere mit Taschen. Ach was, und da stehen Busse auf dem Hochhaus drauf, Leute. Auf dem Hochhaus. Busse. Da. Hier noch einer. Okay. Das ist ja verrückt. Ein Busbahnhof auf dem Hochhaus. Du bist so wahnsinnig. Guck dir das mal an, wir sind hier im 5. Stock. Ah, guck mal, und der hat seine Parkhilfe manuell hier. Das ist ja verrückt. So, das scheint wohl auch unser Bus denn schon zu sein.
Ja, das war ja entspannt, ne? Oder? Wie lange waren wir unterwegs? Hast du nicht gesagt 4 Stunden oder sowas? 8:20 Uhr los, jetzt ist kurz nach 12. Ja, aber wir haben eine kurze Pause gemacht, nochmal an der Raststelle. Kurz eine Pinkelpause und jetzt sind wir im Schnee, mitten in den Bergen, ne? Ja, und jetzt müssen wir natürlich noch zum Hotel. Und angeblich gibt es da irgendwie einen Shuttle hin. Aber der fährt irgendwie immer 20 nach und 10 vor. Okay. Also, lass uns den mal finden. Ich habe keine Ahnung. Hier steht zwar irgendein Schild, aber man kann hier nicht reingehen. Ist ja ganz spannend jetzt hier so eine kleine Busreise, ne? Mit dem Hotelbus. Aber zum Glück, der war voll, komplett und man konnte die Mittelreihe auch nochmal ausklappen und zum Glück mussten hier alle aussteigen. Das wäre es ja aber noch gewesen, wenn hier noch zwischendurch irgendwelche Leute hätten aussteigen müssen. Marco, Ja, ich muss mal. echt jetzt? Ja, können wir bitte reingehen? Ja, alles klar. Wo rein denn? Naja, hier rein. Lotti, hast du das vergessen? Herzlich willkommen im Hotel Village. Was jetzt rein hier? Skischuhe bitte. Schaffst du es? Oder wie jetzt? Ziehen. Here, and then the lodge is here. So it will take 15 minutes downward, and then we do have a shuttle service every day, every time. So you can use it anytime. Okay. So this is the how to use the lodge. See the description, and then this. Sorry. So tonight you'll be staying 6507. 507. Oh, here. Oh, you first. And here. And then, so the room is not auto lock, so you need lock every time. And then onsen, we do have onsen in this hotel only. So if you want to use it, you need to come back to the hotel. Yeah. And then here, the shuttle service. So we do have the shuttle service anytime.